Memory Classic Auf dem beliebten Brettspiel Memory basiert diese App von Ravensburger. Wie beim Vorbild hat man eine Reihe zugedeckter Karten mit verschiedenen Symbolen vor sich. Man deckt die Karten einzeln auf und muss sie sich merken. Taucht das Symbol erneut auf, muss man die passende Zwillingskarte finden. Bei sehr vielen Karten, etwa bei den maximal möglichen 64 Karten, werden die Symbole recht klein. Es gibt auch einen Abenteuermodus, bei dem in jeder Runde die Zahl der Karten steigt. Spielen kann man das Spiel im Einzelspielermodus oder zu zweit.